Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadadasi Nityam Bhavanurupena Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamananga Madhapaharam Varanasi Burapati Bhajavishanatham Bhagi Sajasya Vadane Lakshmir Jasya Cha Bhakshasi Jasyaste Hide Sambhir Vam Nishingamaham Tamadidevam Purusho Puranam Tamalvarnam Sitavataram Apar Sangsara Samundra Setum Bhajamahi Bhagavato Sarupam Yang Ravayantamanapetam Apetarkrityam Daipayana Virahaka Tarvajvahava Putreti Tanmayataya Tarvo Bhinedun Tvang Sarva Bhuta Hidayam Munimanutosmi Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Atho Prishami Sangshiddhim Yoginam Param Gum Purushasya Yat Karyam Mriyamanasya Sarvatha Gauriya Goshtipati Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, der hat uns mitgeteilt, um das Herz zu ändern von den dämonischen Leuten. Das ist der Seva von der Gaudiya Mat zum Höchsten Herrn. Also die Seelen, die Dämonen zu verändern, der Herz zu verändern, das ist die Aufgabe von Gaudiya Mat. Und das ist Dienst zum Höchsten Herrn. So, das ist, nennt sich Upaka. Also ein Krishna Bhakta, der ist so clever und so machtvoll, dass er das Herz von allen Apparadis oder Dämonen ändern kann. Srila Prabhupada sagt uns, wenn du viele Krankenhäuser öffnen willst oder Bildungszentren, Srila Prabhupada sagt, das ist topmost para upaka, nennt sich das. Wenn du wirklich, was ist die wirkliche Aufgabe von Guru und Vaishnava? Jiva Doya Krishna Nam Sarva Dharma Sar. Also um der Seele wirklich Güte zu zeigen. Doya, das ist die Aufgabe. So, diejenigen, was die Seelen, die Herzen verändern können, das sind Vaishnavas. Parikshit Maharaj, also der hat viele Fragen gehabt. Er fragt ihn, was ist wirklich das, was ich in meinem Leben brauche. Er sitzt an dem Flussufer von der Ganga, Shuktal. So Parikshit Maharaj, der weiß Bescheid, dass er eben in 7 Tagen jetzt sterben wird.
Also die Zeit läuft, so ist wirklich ernsthaft. Weil wenn wir wirklich wissen, dass wir morgen zum Beispiel sterben würden, dann würden wir mit aller Energie und Konzentration uns auf den höchsten Herrn konzentrieren. So das ganze Leben besteht als nur Gefahr. Also Gefahren sind immer da. Parikshit Maharaj hat die Frage gestellt von Paramahamsa Shastacharya Sukadev Goswami. Und Sukadev Goswami ist ganz glücklich, dass einer so eine Frage stellt. Also er ist ganz, ganz glücklich, happy mit der Frage. Also er sagt zu dem König Parikshit, oh, deine Frage ist ausgezeichnet. Paryan esha te prashna. Also das ist in Sanskrit das Punglinga. Krita Loka Hitanva. So, die exzellente Frage, die hat wirklich so ein Ausmaß, dass sie viele, viele Leute helfen kann. Und die Etat Nivritama. But answer, Sukadev Goswami, Paramahansa Guru speaking, as per your question, I am bound to speak a topmost secret of all secrets of all Shastra. If you start all Shastra, so, er will jetzt über die Essenz sprechen von Srimad Bhagavatam, die ganze Creme, was man kriegt, wenn man Milch quält und quält. So, etat nivrittamanam davichada kutobayam. Yoginam harinam sankirtanam. Harinam anukirtanam. Das ist die höchste Weg, wo man wirklich angstfrei, sorgenfrei, ohne Anspannung, also man hat komplett rastende, ruhende Ausgangslage erreicht man durch das. So all die Yogis, die haben die ganzen Schriften durchforscht und die haben die Essenz, was sie sagen, das ist Bhakti Yoga, Harinam Sankirtan. Und Gita hat da auch schon gesprochen, Karma Yoga, Jnana Yoga, Dhyan Yoga, Raj Yoga. Aber dann schlussendlich kommt man zum Bhakti Yoga. Das ist der höchste Pfad in der Bhagavad Gita. Es ist so kraftvoll, so stark, es kann verändern. Bhakti Devi ist niemals regulierbar von irgendjemandem, die ist immer frei. Die kann kommen, wann sie will. Die kann Kripa geben, wenn sie will. Any kind of procedure they like to try, but without touch of bhakti, they are not going to get any result. Bhakti is most powerful. Bhakti ist rundauf das Element, was in jedem Prozess dabei sein muss. In Gyan muss Bhakti dabei sein. In Yoga muss Bhakti dabei sein. In Dhyan Yoga muss Bhakti dabei sein. Ansonsten kannst du keinen Erfolg haben. Ohne dass du das auch verwendest. Allein die Wege hast du keine wirkliche Chance, dass du erfolgreich werden kannst. Paramashreshtha Hamsa Sukadev Goswami, der sagt, wenn du wirklich angstfrei werden willst, nachher hör und sing Harikatanam Sankirtan. Etat Nivrittamanam, also
die was am Sterben sein und die was eine perfekte Lösung fürs Leben wollen, für Leute in der Welt. Also man soll die Technik, es gibt eine Technik, wie man den Körper verlässt. Die Vaishnavas haben kein Problem, wenn sie jetzt der Tod vor ihrer Tür steht. Die sind schon so verankert, die wissen, die laden den Tod ein, das ist überhaupt kein Problem. So Sukadev Goswami sagt uns eben, der Prozess ist Harinam Sankirtan, Anukirtan. You can go to market and get some degree in Sanskrit and go on reciting Bhagavatam, you can go to Krishna. Bhaja Govindam Govindamato Goramatre Samprapte Sankirite Nahi Nahi Rakshati. So Sanskrit Grammatik kann dir nicht helfen. One group is there, Vedic culture, that if you don't touch that chapter, in your 100 births to come, you can understand. And even in Veda, there is a dictionary. Also in die vedischen Schriften gibt es auch ein Wörterbuch, was das und das für Bedeutung hat, das Wort. Schlussendlich folgt man dann Bhakti. Sanskrit kann uns auch nicht helfen. Es gibt uns Möglichkeiten, Bhakti ist der wichtigste Weg. Also um die Zufriedenheit vom Höchsten Herrn zu leben. So Chaitanya Mahaprabhu, das sagt uns an. Das ist Sankirtan Pitta, ist Chaitanya Mahaprabhu. Also Pittaro, Nityananda und Chaitanya Mahaprabhu, die kann man eben zufriedenstellen durch Kirtan. Sanaika. Sankirtan ist von Gaura und Nityananda, wird es propagiert, um eben die Maya zu vertreiben, die illusionierende Energie. So Sukadev Goswami sagt, folgst dem Srimad Bhagavatam. Bevor Rezitieren vom Srimad Bhagavatam muss man sich daran erinnern, also das Kommentar ist original von Sridhar Swami, das ist von der Vishnu Sampradaya. Om Namo Bhagavate Paramahamsa Shastari. Om Namo Bhagavate Paramahamsa Rasasari Charana Kamala Chinma Karandayo Bhakta Janamanasa Nivasayo Siram Chandraya Namo Namaha. It's strange. Why Srila Sai Prabhupada, before writing commentary on Bhagavatam, he is praying to Sri Ramchandra. Why not? Sridhar, der betet am Anfang, betet er zum Ramachandra, obwohl das Bhagavatam eigentlich Krishna selber ist.
Sakshat Krishna Eva Hi, das ist kein Buch, das ist Krishna selber, das Srimad Bhagavatam. So Sukadev Goswami spricht zum Parikshit Maharaj. Sei dir sicher, das Srimad Bhagavatam Mahapuran, das ist Krishna Sakshat Eva Hi. Das ist Krishna selber. Sridhar Swami glorifiziert den Namen von Ramchandra. Warum macht er das? Ist da irgendwas nicht in Krishna, was in Ram ist? Eine Spezialität ist in Ram, Saka. Und wenn Sridhar Goswami das Kommentar anfängt zum Srimad Bhagavatam, er denkt nach, wen soll er jetzt glorifizieren? 5 Minuten davor hat er gerade gesagt, dass das Bhagavatam ein Ozean ist. Tamadide vam rushotamanam Tamadvarnam suitavataram Apar samsara samandra sedum Bhajamahe bhagavatu sarupam. Bhagavad himself speaking is ocean. So how to cross this ocean? Or in other words you can say this material ocean. How to cross this material ocean? So, wie kann man jetzt den materiellen Ozean überqueren? Dort ist keine Brücke. Du sollst auf die andere Seite. Wie sollst du auf die andere Seite kommen? So Sridhar Maharaj hat sich erinnert. Das ist Ramchandra, der was eine Brücke, der was eine Brücke gebaut hat nach Lanka. Wir haben Ravan, Kaliya, all das haben wir in unserem Herzen, die Dämonen. I was speaking this thing in front of Punjabi people there. They become very, very angry. Why? We are the elephant. We are cultivated people. So foolish. They become very angry. Maharaj, you call us elephant? Now I also call myself elephant. Enraged elephant. Also wenn du jetzt das sagst, dass du die Leute verrückte Elefanten sind und können manche ärgerlich werden. Er war eben mal predigen und da sind gewisse Leute ärgerlich worden. Aber die wissen nicht, dass sie wirklich wilde Elefanten sind. Oder dass sie in ihrem Herzen haben. Die ganzen Dämonen wie Ravan, Kamsa und so weiter. So, und der Ramchandra, der hat eben die Brücke gebaut nach Sri Lanka. So, Ramchandra ist Krishna selber. Ist der Avatar von Krishna. So, er hilft uns über den Ozean die Brücke zu bauen. So for those people, those who are going to die for them, they see the sign of writing and glorifying this Bhagavatam. Paramahamsa Rasa Sadhi. This Bhagavatam is not the property of a Pandit. Paramahamsa Rasa Sadhi. Charanakam Chinma Karandayu. Bhakta Janamanasa Nivasayo. Siram Chandraya Namo Namo. So it is the property of Paramahamsa Rasa Sadhi. Das Srimad Bhagavatam ist die Schrift für Paramahamsas. So die Schrift, das ist irgendwas für Paramahamsas, also für ganz auserwählte Seelen. Even you can grow some bad conception, evil conception. Also materielle Leute, die was eben keine Paramahamsas, die was die Schrift lesen, die können das alles falsch verstehen. Und können sogar dann schlussendlich dagegen sein. Srila Prabhupada, Bhaktisiddhanta, der hat nicht jeden erlaubt, den Tasha
Skanda, den 10. Kanto, zu berühren. Prabhupada war ganz strikt, hat er von seinem Guru war gekehrt. Sukadev Goswami ist einer der auserwähltesten Paramahamsacharyas. So für uns ist es ein Meilenstein. Und Sukadev Goswami hat auch gestoppt nach dem 9. Kanto. Er hat ihm nur gesagt, oh, Krishna hat Geburt genommen, er ist nach Gokul gegangen und dann und sie nach Mathura und hat ein paar Dämonen getötet und das war's. Er hat es ganz kurz erwähnt. Parikshit Maharaj, der hat ihm dann gefragt, oh, warum hast du jetzt aufgehört? Und Sukadev hat gesagt, oh, vielleicht sollst du mal rasch nehmen, jetzt haben wir schon so lange geredet und gehört. Trink was, iss was. Aber Parikshit Maharaj sagt, na, er will nichts trinken, er will nichts essen, er will den Nektar hören. Also ich will mehr und mehr den Nektar trinken, was aus deinem Lotusmund kommt. Ich habe keine Müdigkeit, ich will nicht rasten und ich bin auch nicht hungrig, ich will nichts essen. Ich bin jetzt voll konzentriert auf das hohe, höchste Thema. Und Sukadev hat ihm immer getestet, was ist wirklich die Stimmung von Parikshit Maharaj. Parikshit, der Name ist Parikshita, der was schon getestet worden ist, bedeutet es in Sanskrit. So, er ist eben getestet worden von seinem spirituellen Lehrer Sukadev Goswami. Aber wirklich über die Dinge sprechen kann zu ihm. So Parikshit Maharaj took a decision to leave everything instant. So Parikshit, nachdem er gehört hat, dass er 7 Tage zum Leben hat, dann hat er sofort sein ganzes Königreich verlassen und ist an das Ufer zur Gange gegangen, um dort von den Sadhus zu hören. So, das Beste ist, was man in der Situation tun kann, Harinam Anukirtan, also über Krishna zu hören. Really, so we have seen in the life of Prabhupada and Guru Bhagavad, they are doing non-stop kirtan. You cannot find even a fraction of a second when Prabhupada is going to stop his. Also Srila Prabhupada stoppt niemals, nicht einmal für Sekunde sein Sankirtan. Er schreibt, er spricht Sankirtan, sein ganzes Leben. Anukirtan, unter der Führung von Bhaktivinoda Thakur. Obwohl es alles Geweihte seien, von auserwählte Seelen, aber trotzdem, es war unter der Führung von Bhaktivinoda Thakur. Bhakta Bhagavatam und Kanta Bhagavatam. Bhakta Bhagavatam ist die Person und Kanta Bhagavatam ist das Buch selber. So von beiden brauchst du die Barmherzigkeit. Ohne den Bhakta, die Person, kannst du das Buch nicht verstehen. Obwohl du vielleicht, du kannst jetzt literarisch das lesen und erkennen, aber dass du wirklich die tiefe Bedeutung aus der Schrift erkennst, ist nicht möglich ohne den Bhakta der Person selber. Wenn man sich die Parikshit Maharaj hat niemals irgendwelche Vergehen begangen. Und Yogamaya hat dann zum Schluss seines Lebens das organisiert, um eben ein Beispiel für die ganze Welt zu geben. Schon wird das Srimad Bhagavatam niemals gesprochen worden sein. Das hat eben Yogamaya organisiert.
give the place Kali in gold. That's why only coming and touching his head. Manche sagen, dass Parikshit Maharaj hat eine goldene Krone gehabt und dass Kali ist jetzt in die Goldkrone eingegangen und hat dann die tote Schlange über den Brahmana gehängt, als eine Girlande. So Parikshit Maharaj hat sich sofort danach hat er sich schlecht gefühlt. In der ganzen Dynastie ist das noch nie passiert. Wie ist es möglich, dass ich so einen Fehler mache? Es ist immer Vergehen gegen einen Brahmana gewesen, einen Priester. Then immediately one news coming by message. Samik Muni going to send this message to his son. His name? Siring. Siring was small, but that time Brahman boys, those were really Brahmans. Still today you can taste if there is any actual Brahman. Also wenn heutzutage, wenn wirklich ein Brahmana da ist, mit absorbiert in Krishna Bhakti, das ist das erste Symptom, was ein Brahmana aufzeigen soll. Ein Brahmana ohne Bhakti ist nicht möglich. Brahman kannst du nicht sein ohne Krishna Bhakti. Krishna Bhakti muss in seinem Herzen sein. Er hat über das schon mehrmals gesprochen. Biprati Shararaguna Varenda Bimukat Swapacham Trisha. Also diejenigen, Saw in Sanskrit saw. Saw pacha means cook. Saw pacha. So those who were previously used to cook the flesh of dog, even today, diejenigen Thailand, here they are so. Heutzutage auch in Thailand oder gewisse Orte in Asien, die essen Hundefleisch. There's so many places. Dog, goat, here all at Christmas Day. Queue, big queue. They are buying flesh. Zum Weihnachtstag kaufen sie das sogar in die Länder. So, wo ist da die Intelligenz? Hunde, Schakale, Füchse, Katzen, all mögliche Insekten, Kühe, Kälber, alles essen sie, Ziegen. Die Leute sind komplett voll mit Ignoranz, Unwissenheit. Was wirklich das Leben ist, haben sie nicht verstanden. So, das ist die Präparation für ihren Weg zur Hölle. Die schaufeln sich selber das Grab. So Parikshit Maharaj, der ist schon getestet. Ja, wo er das Vergehen gemacht hat, hat er sofort danach bereut. So niemals hat er Fehler gemacht. So, aber für den Fehler sagt er selber, für das soll er büßen. Jede Aktion hat ihr ausgeglichene oder gegenseitige gleiche Reaktion. Jede Aktion hat die gleiche Reaktion. Es nennt sich Karma-Fall. Du musst dein Karma auskosten, deine Früchte von deinem Karma. Keiner wird die für die auskosten. We will have to definitely have to suffer. So it's good.
because the consciousness of Parikshit Maharaj is topmost, very high. So this means, you see, this is the document. If Parikshit Maharaj at all going to commit any opera, then why after doing it fraction of second after is experiencing? So, wenn jetzt wirklich eben ein Apparat begangen hat, warum bereut es dann so schnell danach wieder? So, es bedeutet, dass eben das die Arrangierung war von Yogamaya. Manche sagen, oh, die goldene Krone auf seinem Kopf, dort ist Kali eingegangen. That's why Kali touch his head and make him mad. If this is the Siddhanta, then how it is possible? Who is Mahabhagavat? Because after making the horoscope of Parikshit Maharaj, wie ist es möglich, dass er Mahabhagavat genannt werden kann? Weil sein Horoskop war eben schon vorausgesagt. Im Bhagavatam 3 oder 4 Mal ist geschrieben, Esho Mahabhagavata. Also obwohl er König wird, ist er Mahabhagavat. Das Symptom von dem Mahabhagavat, was ist es? Mahabhagavat fühlt sich niemals durstig. Also solche Vaishnavas, die haben nie irgendwie ein Gefühl für Durst oder ein Hungrigkeitsgefühl, das berührt den nicht da. So Mahabhagavat, Parikshit Maharaj hat gleich gehandelt, eben, er war nicht gestört durch das, dass er nicht mehr gegessen hat und nicht mehr getrunken hat. Weil er eben jetzt den Nektar trinkt. So deswegen fühlt er sich nicht hungrig oder durstig. So sprich weiter bitte. So now, at that moment, when Parikshit Maharaj is going to express this kind of mood, better by the management of Krishna, if I get some punishment, so I can say. So Parikshit Maharaj hat sich selber gesagt, oh, er soll für das irgendeine Strafe kriegen. In the meantime, immediately Sringi Sringi, der Rishi, hat dann den Fluch ausgesprochen. So, he was given this message, he was handed over this message to him, that you are going to die within 7 Also du wirst innerhalb von 7 Tagen sterben. Das ist die Arrangierung jetzt. Sringi Rishi, der Sohn von dem Muni, der hat jetzt dann schon den Fluch ausgesprochen. Parikshit Maharaj hat sich ganz glücklich gefühlt, wo er eben das jetzt gehört hat. Oh, jetzt kriegt er die richtige Strafe. Weil eben, nachdem er seine Strafe für die gebüßt hat, dann kann er wieder weitergehen. Und hat er alles lassen und ist auf das Ufer von der Ganga, an das Ufer an die Ganges gekommen. Der Ort nennt sich Shuktal. I've been there many times. So anyway, there is a Sukta, it is actually Suktal Khetra there. And in the meantime, so many rishis, they gathered, they get together to find some solution of Parikshit Maharaj. Because Parikshit Maharaj... So an dem Ufer haben sich dann die Rishis versammelt und what is the solution? What should be done? Haben eben gefragt jetzt, was soll jetzt gemacht werden? Rishis Munis, die geben verschiedene Arten,
wie er eben jetzt aus der Verstrickung rauskommen kann. O König, geh den Weg, O König, mach's auf die Art und Weise. So, Bharadraj, Vashishta, Charan, waren ganz Narada, waren alle Munis da und Weise. So jeder hat nach seinem Verständnis was gesagt eben, was er jetzt machen soll. Die Munis und Rishis, die haben das alles, durch das, dass sie Zukunft, das Jetzt und die Vergangenheit kennen, sind sie alle automatisch an dem Ort gekommen. Nicht, dass wir uns zusammenrufen bei Telefon, dass wir dann uns dort und dort treffen, um Harikatha zu hören. So Parikshit Maharaj kommt in der Dynastie von den Panchabandhas, der hat die volle Barmherzigkeit von Krishna. So, da muss irgendwas jetzt passieren. Also das müssen wir uns anschauen. Und deswegen sind die ganzen Rishis dorthin gekommen. Und dann ist Sukadev Goswami ist gekommen, ohne dass sie irgendwie jetzt Einladung gehabt hat oder irgendwas. Sogar die kleinen Kinder, die werfen Steine, die denken sich, das ist eine verrückte Person, was da kommt. Also er geht nackt und hat keine Kleidung an. Ajahn Lambeda Bujao. Seine ganzen Haare sind verflochten mit Rasta. Er schaut aus wie ein Verrückter, obwohl er komplett eines der höchsten Paramahamsas ist. Aber das können die nicht stehen. Sein ganzer Körper ist eingeschmiert mit Staub oder Dreck. So, wer ist das jetzt, der Sukadev Goswami, was da kommt? Und sind ihm alle aufgestanden, um dem Sukadev Goswami die Ehrbietung zu geben. Er ist nur 16 Jahre alt. Sogar Vyasadev Goswami ist auch aufgestanden, weil er weiß, dass es ein Paramahamsa Hamsa ist. Die Frauen von Devakananda, die haben ein Bad genommen am Fluss. Beta Krityam Dvaipayano Vihrahaktaru Chava Putreti Tanmayatarataro Vinedus Sarvabhutaridayam Munimanantosmi. So Vyasadev hat seinen Sohn gerufen, oh Putra, Putra. Aber Sukadev Goswami ist einfach gegangen, ohne irgendeine Information, hat kein Interesse gehabt. Es war nicht so. So welcher Vater, der gibt. After some time, I get more than 6 months after, I was thinking. So who is going to take permission? Who is going to give permission? I know now. Also keiner gibt Erlaubnis normalerweise von den Eltern, dass jemand den Sannyas nimmt. So, Shyamdas Babaji Maharaj selber ist selber weggelaufen von daheim, von seinem Vater. Der hat da gesagt, aber er ist nach Vrindavan gegangen. Because already who? Mithila Raj, Janak Raj,
Mithila Raj, der hat einen Stempel gegeben, Sukadev Goswami, zum Sukadev Goswami. Also es war das Raja. So große Munis und Rishis, die gehen um Ratschläge von ihm zu hören. Also es ist kein normaler König. Raja Rishi. Raja plus Rishi. Then Rajarsi. Raja plus Rishi. Then A is there, so it can go to their ref. Rajarsi. Raja Rishi. Rajarsi. So it's not ordinary king. So ist kein normaler König. And Rishi. He is king. At the same time Rishi, big Rishi. Er ist König, aber zur selben Zeit ein großer Rishi. Viele, die gehen ihm Informationen bei ihm einholen und fragen ihm bestimmte Fragen, was er beantworten kann. Vyasadev selber ist Shakti Veshwada, der weiß über alles Bescheid. Aber doch, er sagt es so. A top pot, you know, in which I can keep the Bhagavad rasa. Oh, if I like to give you some rasa, cane rasa. Sukadev Goswami, das ist der richtige Topf, wo eben der Nektar aufbewahrt werden kann. So, je nachdem, was für Größe du hast von deinem Topf. Nachher kannst du dementsprechend so viel Rasa kriegen oder Nektar. Chaitanya Mahaprabhu sagt aber, er gibt ihm einen Topf und Rasa an. Nur Chaitanya Mahaprabhu. Patra vicharanaram nakurudena sa. From long distance, all the wives of Raja Pratap were watching Chaitanya Mahaprabhu going. They are sitting on elephant, those wives. So many wives looking. They are looking at Chaitanya Mahaprabhu, they feel this ecstatic feeling, love. Oh, Hare Krishna, Krishna Krishna, golden, complexion, way. And all tears rolling down cheeks and speaking always Hare Krishna. From long distance, even Javan, Muslim people, somehow there was a contact. Muslim people coming to help cross this river, Pishalda, one place, Minnapur and Orissa. Also in Midnapur und Orissa, dort sind Muslime gewesen. Die haben auch Chaitanya Mahaprabhu gesehen. Die sind aber voll mit Liebe geworden. That's why Chaitanya Mahaprabhu Mahavadanna avatar. Not Vadanno, Mahavadanna avatar Chaitanya Mahaprabhu. So you see that. So Chaitanya Mahaprabhu himself swam. Even the demonic people, even when Chaitanya Mahaprabhu running in Brajadham, and there also Pathan Vaishnava. Pathan Vaishnava, how is possible? He become Vaishnava. Chaitanya Mahaprabhu going, and somehow Chaitanya Mahaprabhu there in Gokul get faint condition. And though they are coming on horse, hey, stop! They snatch everything and tie them with rope and saying, you are going to take away all property from this sannyasi. I can tie you and cut you. And they get soaked outside. Among them one was Krishna Das, he is very Rajput. Jat. Krishna. In Brajadham we say Jat. He is very clever. Say, I have a big manpower there. If I say, they can come and kill you,
be careful. We are not thief. You are thief. Ah, you are thief. Yes, I am going to cut. You cut. Let me show you a sword. The man become very puzzled. Yeah, he's so happy. He's speaking. If I shout, then they can come and kill you off and take your horse, everything. Oh, really? Is our Gurudev. Yes, no, he is penniless. He becomes sick, so you are taking care of him. This one, no. I can tie you fast, I can see. Then in the meantime, Chaitanya Mahaprabhu cannot see the bonded condition of devotees. When Chaitanya open eyes, then Chaitanya Mahaprabhu discovered they are free from bondage. And they talk with that. Chaitanya Mahaprabhu talking with them. Immediately they could discover that he is not ordinary man, he is free. So alle, die denken sich, alle sogar Muslims, die was Chaitanya Mahaprabhu getroffen haben, oder verschiedene Leute, dass das Allah selber ist. Er ist so ausstrahlende Persönlichkeit gewesen, der was durch die Welt gegangen ist. And they get ticket and Durantha. So I did. Then after that I discovered one family, Muslim family there, just. I was always, I'm sleeping up to do up top, always. Don't color, there's no problem. One small Muslim boy, very nice. Also Babaji Maharaj, der hat einmal war reisen in Indien, also er ist gefahren mit dem Zug und hat da eine Muslim-Familie gesehen. Allah, you see, I was loving whole train was not. That boy also knowing, who is Allah? Ma, Allah. There is teaching there. Whole train journey was loving. Und dann ist der ist immer oben gesessen, der Shamdas Babaji Maharaj im Zug, im Waggon. Und der junge Bub, ganz 7, 8 Jahre, der hat gesagt, zu ihm, dann hat mir die Firma gesagt, zu Mama, hat gesagt, Allah, Allah. So, und er hat dann lachen angefangen, der Shamdas Babaji Maharaj, die ganze Zugfahrt. Also Chaitanya Mahaprabhu war, wo der eben gereist ist durch Indien. So, you see, so Chaitanya Mahaprabhu is the only one. So before starting Bhagavatam, I'm going to touch this point to make background so that you can feel. What is the extract of Bhagavatam? Is prema. The whole extract of Bhagavatam is prema. If whole Bhagavatam you are reciting, you are not getting in the prema, what? So das ganze Bhagavatam, das spricht eben über Liebe zu Gott. Prema ist das Ziel. Parikshit Maharaj, er hört jetzt vom Sukadev Goswami bis zum 9. Canto. Und Gurudev hat ihn immer wieder getestet, aber dann hat er herausgefunden, okay, jetzt spricht er auch über den 10. Canto. After that, actually, Sukadeva Goswami started reciting Bhagavatam, 10 cantos, not before that. Again, when Bala Lila, about Bala Lila, also Yoga used to speak. Srila Prabhupada, der hat gesagt, sogar das Balya Lila, wenn das einer hören will, muss er sich aufpassen. Also, wenn du ein gewisses Misskonzept hast, dann kannst du sogar dein Bhakti verlieren. Also nicht jetzt, dass so hohe Themen wie Rasa Lila, sogar schon im Balya Lila. Prabhupada war da ganz strikt.
Also wir denken aber immer, dass wir haben eine falsche Einstellung von Srila Prabhupada. Aber er ist in Wirklichkeit topmost, Rupanuga, Raganuga, Bhakta. Bhaktivinoda Thakur genauso. So unter den Rupanuga Devotees. Also wie glücklich muss man sich fühlen, dass man zur Gaudiya Math gekommen ist. Aber doch, wir sind so schwach. Aber wenn wir jetzt dorthin gekommen sind, dass wir doch immer und immer beten für die Barmherzigkeit von Guru und Vaishnava. So, warum hat er jetzt mit dem Punkt angefangen? Also Srila Prabhupada sagt, dass um das Herz von den dämonischen Leuten zu verändern, das ist ein großer Benefit. Das ist der höchste Benefit. Also der höchste Benefit ist wirklich eine Seele, das Wissen zu erreichen und der Herz zu verändern. Du kannst nicht ärgerlich werden, du kannst nicht Toleranz verlieren, du kannst nicht... Die Leute wandern auf und ab in dem 14. Planetensystem und jeder hat eben gewisse Schwächen. So, wir können anfangen, über das Kaliya Lila zu hören, weil das eben die ganzen Anarthas beseitigt. Krishna going to die, and what can be the mood of those rivers? This if you can feel. Why I start? Because here all rasa you can get in common. All rasa, from Santarasa to Shantarasa, all die ganzen Rasas. Dasya, Saksha, Vatsalya, Madhurya, alle Rasas kriegst du in dem Lila von Kaliya. Nanda Yashoda, die Gopis, die Vasaki, Heime, Liebesbeziehungen haben mit Krishna, die Freunde, die Kuhhirtenjungen, die Eltern, Mutter Yashoda, Nanda, die Kühe. See, all Brajavasi going to give their life. Because Krishna is their life. Pashane kutibo matra onole poshibo, I can recite very nicely with Midanga. So I cannot feel in my life. Go Krishna Baba. You see, Kamshila Bhagavatam speaking. I can recite this kirtan with Midanga and Karta very nicely. Also die meisten singen die Songs von den Vaishnavas nur um eben zu zeigen, wie sie Trommel spielen können oder Kartel spielen können oder singen können. Aber die, was wirklich vom Herzen singen, ist sind ganz selten. Vamsidas Babaji Maharaj, der hat einmal gesagt, in der Sprache von Dhaka. So, zu der Zeit war Indien noch nicht aufgeteilt, so die haben eine Sprache gehabt, Dhaka. Pasane Kutibo na Pasane Gaura. So, wer das
das Kirtan jetzt... Decide. Do this kirtan or not? Not. Why not? We have to go to the purport. Bhartimaj used to special class Bhagavan, because Bhartimaj used to go to Punjab area, one kirtan and going to recite. What is the meaning? But you are listening, sir. Okay. You like to jump. That's why I am very much angry. Annoyed. So Vamsidhar Bhartimaj used to speak in Dakai language. Dakai language is special language. Bengali. That is a crude Bengali language. Crude. Very crude, you cannot understand. So Vamsidhar Babaji Maharaj. Some Dakai people speaking, or Chittagong people speaking, what they are speaking. I Bengali, I cannot understand. There is so complicated. Also die Dhaka-Sprache, die kann man auch nicht verstehen, wenn man jetzt Bengalisch gelernt hat. So Vamsidhar Babaji Maharaj hat weinend gesagt, Tumi to bai elegella. Also du singst nur, aber wer wirklich in Tränen ausbricht bei dem Lied, der hat es verstanden. Also Lieder soll man singen, nicht nur um eben jetzt das Musikalische zu hören oder die Melodie, sondern du musst die Bedeutung verstehen und dann sollen Tränen in deine Augen sein. Und hast du es wirklich verstanden? Mitleid ist so very painful kirtan. They are like dancing. It's like that. That's why we have no right to go through kirtan. Amjina and others will go up to that level. They think it's one kind of joke. You need to get full kupa of Guru Vishnu. Not that in your whole life you cannot. This is your target. You must do it, but not now. Guru Vishnu can give you some license, now you can go. Like here you see, after 9th canto, Sukadeva Goswami is going to give license. Now I give license to get entry into visa, passport. They are going to get into 10th canto. You see, this way, this is the mood of Parikshitma. Sukadeva Goswami not Sahajiya. Sukadeva Goswami not Sahajiya. We Gaudiya, we also not Sahajiya. So, wir sind keine Sahajyas, die Gaudias. Sukadeva Goswami auch nicht. Deswegen die höheren Lieder, was über die höheren Spiele von Krishna erzählen, die sind nicht für uns jetzt momentan auf der Stufe. Wenn die Zeit kommt, nachher Guru und Vaishnava, die werden uns dann leiten. Sukadeva Goswami kann nicht mehr das Srimad Bhagavatam sprechen, wenn er den Namen von Radharani aussprechen würde. Srila Prabhupada genau dasselbe am Radhakund hat da über Radharani gesprochen und hat dann Astvika, Sattvika, Bhavs gekriegt auf seinen ganzen Körper. Und dann hat er sich aber wieder zusammengerissen und hat seine Gefühle gehalten, also nicht nach außen gezeigt. So Raganuga, Rupanuga Devotees, die sagen niemals, dass sie jetzt Rupanuga Devotees seien. Also wenn du wirklich viel Reichtum gekriegt hast, dann posaunst du das auch nicht jetzt raus. Also du haltest das für dich. Dann immer selber, der zeigt das eben auch nicht nach außen auf. Krishna Kaviraj Goswami schreibt, ja. You know Bengali? You have to learn. Is it in there? Bohiranga dekhi Prabhu bhav korilo sangaram. External people, outside people. They are not internal
Also die Leute, die was ja nicht so tiefe Verbindung haben mit Mahaprabhu, vor dem sagen eben nicht die Symptome, weil die das nicht verstehen würden. Die sagen dann, der Sannyasi hat eine gewisse Krankheit, so wie Epilepsie. Manchmal fällt er zum Boden, dann weint er, dann lacht er. Aber das ist ganz tiefe, ekstatische Gefühle von Gottesliebe. Aber die fassen das, materielle Leute fassen das dann so auf. Das kann keiner verstehen, die Stimmung von Srila Prabhupada, Bhaktivinoda Thakur, Chaitanya Mahaprabhu. So, das ist nicht irgendwas zum aufzuzeigen nach Hause. Und jetzt fangen wir an bei der Barmherzigkeit von Nityananda Prabhu. Nityananda Prabhu gibt uns die Segnungen. Nachher kann man über das Kaliya Lila sprechen. Why those Brajavasi cannot understand that Krishna is Supreme Lord? Why Brajavasi cannot understand? Why? They have deep relationship, deep love for Krishna. So warum die Brajavasis, die können nicht verstehen, dass Krishna die höchste Persönlichkeit ist? Weil sie eben ganz eine innerliche, intime Beziehung haben. Obwohl Gargamuni das schon gesagt hat. Beim astrologischen Chart. Dass dein Sohn, das ist Narayan. So, Narayan ist Narayan. All Brajavasi by now, they know. Gopikas, they don't know. So, alle Brajavasis sollten das wissen. Aber die Gopis, die weinen Tag und Nacht für Krishna. Aber sie denken niemals, das ist die höchste Persönlichkeit. I've been to those places where Gopikas traveling, very secret place in forest, many times, but not with anyone. Sometimes with somebody, it was there, but later on, very long, 1 or 2 person, very nice. Vishnu Annapta Gavadavanadvanam, Ha Krishna, Ho Krishna, Ghanasam tujhe dhoonde, jaye kahan kahan. Brajavasi they are saying, yeah? Ghanasam tujhe dhoonde, jaye kahan kahan. Oh Ghanasam, where we can go and get you? Nice thing, Brajavasis they are saying, very nice thing. Ghanasam tujhe dhoonde, jaye kahan kahan. Where we can go and meet you, otherwise we are going to die immediately. There is a song of Brajavasis, not your song, not my song. I should get applause before singing this song. Also a sample I am giving, not really some children's song. Sample, no problem. Otherwise how we can get inspiration? So now my first question is that, whereas you already speak that Gardamuni already speaking forecast that your son is like now. So Nandavara not my age. Yes, no. Just now not my. So die Normalen sollten wissen, Yashoda Nanda, aber dass eben Krishna die höchste Persönlichkeit ist. Who not? Gopikas, they already know. Who not? Those covered boys. Die Kuhhirtenjungen, was die Kühe aufpassen. They cannot remember. Die haben auch gehört, aber dass er die höchste Persönlichkeit ist. Aber sie können sich nicht daran erinnern. Sie sagen, es ist mein Freund. Also du musst mich jetzt auf die Schultern nehmen. Oh, Krishna kostet das Essen. Und sie stecken sich gegenseitig in den Mund, das Essen. In Vrindavan alles ist Uchista, Überreste. Überall. Alle Früchte, das sind alles Uchista. In die Shops in Vrindavan,
dort essen die Vögel von den Süßigkeiten, die Affen von den Früchten. So Krishna mag die Überreste von den Vrindavan-Einwohnern. So ein Junge, der kauft so viele Süßigkeiten in Gokul. Maharaj hat ihn dorthin gesendet und kauft 100 Süßigkeiten für die Vaishnavas. Er kauft es und nachher sind aber die Affen gekommen und ein großes Fest ist gewesen für die Affen. 100 von Affen haben. Und er geht zu Maharaj und jetzt sind alle Süßigkeiten weg. Und dann hat er ihm gesagt, dass alles Affen gekommen sind. Die haben ein großes Fest gemacht. Und Maharaj hat gelacht, okay, die können auch ein Fest machen, die können nicht kochen. So, die sollen auch was essen. Ist kein Problem, sagt er. Maharaj. So, die Brajavasis, die wissen, Krishna ist Narayan. Narayan ist machtvoll, Supreme Lord, Höchste Herr. Warum ist das Konzept nicht mit ihnen? Warum denken sie nicht über das? Weil sie eben große Liebe für ihn haben. Liebe erlaubt er nicht, wenn du so ein Konzept hast, wenn der Sohn der Premierminister von Indien ist, Modi, der geht da zu seiner Mutter und berührt die Füße von ihr und kriegt Segnungen. Vielleicht ist er der Premierminister, aber was macht sich die Mutter draus? Für die Mutter ist er ein Sohn. So die Liebesbeziehung von Ehrfurcht, das kann dir eben nicht erlauben, so intim zu fühlen. Wenn du denkst, dass Krishna der höchste Herr ist, dann hast du immer die Ehrfurcht dahinter. Aber die Brajavasis, die alle haben das nicht. Speaking the mood of Krishna. Krishna speaking himself. Krishna speaking in Chaitanya Charitamrita. Someday we can discuss. Not that always we can discuss Bhagavatam. We can discuss. Serial discussion. If we live at all. So there is written Krishnadas Kaviraj Goswami writing the mood of Krishnadas Kaviraj Goswami. Krishnadas Kaviraj writing the mood of Krishna. Krishna speaking himself. So Krishna, Chaitanya sagt selber im Chaitanya Charitamrita, die Leute, was sie mein Aishwarya, meine Opulenz sehen, dann fällt ihr Liebe. Also die wirklich tiefe, intime Liebe, die kann auf so einer Beziehung nicht passieren. Aishwarya ist eben Formen wie Narayan oder was mit 4 Händen kommen, Chakra, Disk und alles in die Hände haben. Und nachher, wie kannst du mit so einer Beziehung, mit so einer Person eine intime Beziehung aufbauen? Deswegen ist Krishna gekommen in der Form von einem Kuhhirten, ganz einfach zugänglich für jeden. Und so haben sie ihn alle lieben gelernt. Also er hat seine Opulenz, seine höchste Persönlichkeit versteckt in der Form als Kuhhirtenjungen. Am schönsten war es Krishna, dass die niemals Liebe für mich entwickeln können, weil sie schon immer denken, oh, das ist der höchste Herr, der ist allmächtig. So Krishna ist ganz intelligent und der weiß, wie er eben handelt. Wenn er jetzt mit 4 Händen kommen würde und nachher würden sie niemals so einen Zugang zu ihm haben. Weil das was außernatürlich ist. Deswegen kommt er in der 2-händigen Form.
those who are going to exchange love with Krishna, Krishna is the topmost personality in the infinity world, with whom, if you can have some loveful relation. So Krishna ist die Person, mit der wir eben unsere Liebe aufbauen sollen. Wenn wir kein Apparat begehen, dann haben wir 100% Erfolg. Wenn Krishna und Balaram zurückgekommen sind von Brajadam, wo sie Kamsa eben getötet worden ist, dort hat Krishna Vasudeva und Devaki befreit von der Gefängniszelle. Krishna hat die Füße berührt dann von Vasudeva und Devaki, aber die sind weggegangen und gesagt, na, weil sie eben wissen, so, wenn Krishna eben zu ihnen geht und vor ihnen betet, oh, so hätten sie jetzt nicht handeln sollen. Und nachher und auch die Füße berühren. Nachher Devaki und Vasudev, die, sprich nicht so, berühren nicht unsere Füße, wir wissen, du bist die höchste Persönlichkeit. So, das ist Aishwarya Stimmung. Then you cannot grow Vatsalya. Like you can remember Brahmanda Lila. Just now, Yasodama watching the whole infinity Brahmanda. Shoda Mutter hat auch einmal in den Mund von Krishna das ganze Universum gesehen. Aber doch, sie hat nur gedacht, oh, da muss irgendein Geist oder ich muss jetzt irgendwas. Ich bin verflucht worden oder irgendein Zauber. Aber sie hat niemals den Gedanken gehabt, dass jetzt Krishna die höchste Person sein kann, obwohl sie die ganzen Brahmandas, die ganzen Universen in seinen Mund gesehen hat. So der Reichtum oder Opulenz, das kann Yashoda Mutter nicht berühren. Der denkt sich immer, das ist mein Kind, mein Sohn. Yashoda Mutter, die schützt ihn, Krishna mit bestimmten Schutzmantras, um eben die Geister auszutreiben. Weil sie eben so eine starke Anziehung, so eine große Liebe haben, die Brajavasis. So eine Liebe, so eine Anziehung für Krishna ist ausgezeichnet. Das ist wichtig. Aber wenn du die Beziehung jetzt mit materiellen Leuten aufbaust, mit deiner Frau, deinem Sohn, deiner Mutter und so weiter, nachher kannst du es in Schwierigkeiten bereiten. Aber wenn du die Liebe aufbaust mit Krishna, dann ist das für die Ewigkeit. Guru und Vaishnava sind ewige Personen. Relationship with Guru Vaishnava, pure Guru Vaishnava, then your boat is going to cross this material ocean very easily. No problem. Many times I told the sloka spoken by whom? Kapil Muni Tuma. Sango yo sansade hetoho asasya vihito dhya sa eva sadusu kritaha mokshadaram abhagritam. Oh mother, if you are going to grow relation with material people in this material world, there is no respite. It's no say, it's a strong bondage with you. Shango jo sansiter hetoho. Cause. Asat means those not temporary. Also Satguru und Vaishnava, die sind immer ewig, eternal. So, wenn du die Beziehung für die hast, nachher hast du kein Problem, aber für materielle Dinge, für elektronische Geräte, für irgendwelche materiellen Dinge in der Welt, Personen, Objekte,
Chanarasa. Süßigkeiten oder alles Ganze, das ist alles eine Verstrickung. So, aber wenn du da denkst, ganz egal, was für Prasad kommt, Raghunath Das Goswami, der isst sogar den alten Reis, der was schon weggeworfen ist und für die Kühe, der in die Kühe gegeben worden ist. Oder nicht einmal die Kühe essen das. Und er hat das gewaschen und mit Salz dann gegessen. Und das ist eigentlich der Sohn von einem König. Naturally, if you grow that kind of love, you can taste. Aber das ist keine künstliche Entsagung, sondern das ist eine große Liebe, was er in dem Herzen hat, damit er dann so nach außen so handelt. When I can develop that kind of mood, what is the utility of reading Bhagavatam? Foolish. What is the utility of reading Bhagavatam? Mahaprabhu speaking, Sunnaitam Jagata Sarvam Govinda Virahena. Whole world, null and void, vacant. I cannot say anything, I am blind. Wenn du das Srimad Bhagavatam hörst, dann sollst du wirklich verstehen, dass die ganze Welt leer ist, ohne Govinda, ohne die Vaishnavas, so wie Madhavendra Purivat und solche Vaishnavas, die weinen ständig. Das ist die Gaudiya-Mat. Weil die eben den höheren Geschmack haben. Raghunath Das Goswami, der zeigt nicht auf, oh, er tragt niemals irgendeine Kleidung, das zeigt er nicht nach außen, sondern er lebt es, weil er das fühlt. So Chaitanya Mahaprabhu wollte ihm aufzeigen, was ist Mahaprasadam, was ist Vairagya, was bedeutet es? Chaitanya Mahaprabhu, die höchste Person selber, hat von der Hand von Raghunath den Reis wollte essen. Und Swarup Goswami hat seine Hand genommen und nein, das ist nicht für dich. Warum, sagt er, ich habe das Recht, Mahaprasadam zu essen. Jeden Tag isst du das. Aber du lässt mir nie was übrig. Denn die Art von Geschmack kriege ich nicht. Ich kriege überall Prasadam, aber das von Raghunath Das Goswami. Niti Niti bedeutet täglich. But this kind of taste I never find in you. You are not allowing me to, Prabhu, don't take it, stop. It is not your food. If they are taking this kind of prasadam, we can discover why there is shortage of vitamin and minerals and everything there. One can get. There is no shortage of vitamin. Also wir können uns dann denken, oh, da sind jetzt vielleicht Minerale oder irgendwas, Vitamine, die sind nicht jetzt in dem Prasadam. Also wir machen so solche Aussagen, wenn wir das jetzt eben sehen oder hören, dass einer nur alten Reis ist. Aber Mahaprasadam, das ist transzendental, wenn du das wirklich mit dem Glauben ist, nachher kannst du wirklich, hast du kein Problem mit deinem Körper. Zum Narahari ist einmal Gaura Mahaprabhu gekommen. Hey, get Madhu, I'm thirsty. Beverage. In English we say beverage paniyo. Rasa. Some mature people can mean different way. Bad way. Then Raghunath, what? Narari Babu immediately went to the pond and gave him one
So Narahari, der hat dann aus dem Teich eine Handvoll Wasser hat er gegeben. Nimm das Wasser, hat er gesagt. Mahaprabhu trinkt dann und nachher war es wirklich Nektar, obwohl es eigentlich Wasser war. Mahaprabhu hat es dann getrunken. Also es ist heutzutage auch noch so in dem Teich, dass wenn du das wirklich glaubst, nachher kostest du da einen Tropfen aus dem Teich, nachher kostest du auch den Nektar. Aber heutzutage kann keiner das glauben. Whenever you are going to touch Bhagavatam, you will have to discuss everything and we will have to keep open Gauriya philosophy and Siddhanta. Then side by side we will discuss. Otherwise they cannot digest. Like material people, they can indigestion. So das Bhagavatam muss immer parallel besprochen werden mit Gaudiya Siddhanta und Gaudiya Vaishnava Philosophie. Ansonsten materielle Leute können eben gewisse Dinge missverstehen. Warum haben die Brajavasis also nicht verstanden, dass sie eben nicht wissen, dass es eine Reine ist? Also wissen es die Gopis, wissen es die Kuhhirtenjungen, dass es eine Reine ist, die höchste Person. Aber die wissen das. Aber das Wissen ist komplett bedeckt mit Liebe, was sie zu ihm haben. Because they are crying. Because what's speaking? You are actually the son of Gopika. Nakalu Gopika. Nakalu Gopika. Nandano Bhavan Kilarahinam Antaratmatrik. So die Gopis sprechen das. Du bist nicht der Sohn von Yashoda. Wer bist du? Akila Dehinam, die höchste Persönlichkeit. Paramatma, die Überseele, der was im Herzen von allen Seelen ist. Sogar im Moskito, überall. Then you are getting very strong, backing. Other Gopika speaking, Nakalu Gopika Bhavan Kiladehina Mantaratmatek. So, wenn sie das so sagen, dann singen, dann müssen sie es wissen. Aber das Wissen, das ist gleichzusetzen mit Nichtwissen. Ich kann ein Beispiel geben. Große Schreiber und Kommentare, Vishwanath und so weiter. You have to test, get one oven and get one pot of water. Okay? I can put some, suspension there, black or red, that's not going to be, not soluble. You can find there is one boiling condition that, chips, wooden chip will be going up, going up, going down. You can test yourself. Yes. So those big tikaka, they can say, they knowing, but that knowing is just equal to not knowing. Because opulence cannot cover up their heart. They are full of madhurya. They are full of, vatsalya. They are full of, shaksha. Also er hat jetzt das Beispiel gegeben mit Stroh oder Milch. Das ist immer Strohhalm in der Milch, wenn die kocht, ab und zu auf und ab geht. So, wenn das kocht, geht es manchmal auf, manchmal unter, manchmal siehst du es, manchmal nicht. Und so ist eben das Gefühl mit den Brajavasis, dass sie manchmal das wissen, dass es der Höchste Herr ist, und dann vergessen sie es wieder komplett.
strong relationship love can appear. Maybe Vatsala love, maybe Saksha love, but still strong affinity. Why Gauridas Pandit speaking? I don't like to worship this deity, I like to Gauridas Pandit sagt, er will nicht die Deities feiern, er will sie haben. Die Gauridas selber. Mahaprabhu sagt es selber. Oh, er will nicht die Deities sehen, er will ihn selber, aber dann vor einmal fangen die Deities an zum Gehen und die stehen auf und gehen. Und dann rennt ihnen nach, kommt zurück. So Mahaprabhu sagt, das ist alles dasselbe. Shakshat Prachandrananda. Die Deities sind gleichzusetzen mit Krishna selber oder Gauridas. Gauridas war am Anfang nicht bereit. Der hatte eben versucht dann zu sperren, einzusperren, aber nicht einander, und Mahaprabhu, das sind immer aufgestanden und gegangen und hatte immer aufpassen müssen, dass sie nicht weggehen. So deswegen lasst er jetzt, kann man ganz kurz Darshan haben und er macht kurz auf. So die Deities sind eben, die können gehen, die können sprechen, die können weggehen. Vishnupriya genauso. Long ago, 10 years back, I was bound to come. Please don't take 12 years back. When I come back from Vrindavan to stay here, compile this. Very nice, all Gaudiya Siddhanta. Er hat ein Buch verfasst, das Vishnupriya Gaudiya Siddhanta. Es sind so viele wichtige Dinge. So last time, when Gauranga disappeared, came in dream to whom? To whom? Huh? This should be a dream. That there is one, big Nimba Viksha. You arrange a log from there under that tree. Mother used to give me breast milk. That tree is there. You go and arrange a log to make my deity. I can express myself. And to Sachimata already Mahaprabhu told, very soon my other two avatars can come here. One is Gaur name, one is Vigraha. To Mother, so humorvoll hat Mahaprabhu zu der Mutter gesagt, oh, in Kürze kriegst du 2 Avatare. Das sind Deities und Gauranam. So now, already I give answer, why Brajavasins, they are so much annoyed, why they are going to commit suicide, jump into the lake they cannot bear just. So, die Brajas, die wollen wirklich in den Fluss springen, in die Yamuna und ihr Leben nehmen, weil sie eben nicht, dass jetzt Krishna, der ist gefangen in den Fängen von der Kaliya-Schlange. So, die geben ihr Leben auf für Krishna. Though they know that Krishna is supreme. But that is also equal to not knowing. Now why I prefer to recite Kaliya Nag first? You can match this, why I started with this word, what Prabhupada told? To change the heart of those cold, wicked people, the demonic character people. Change the heart is called. So, warum hat er eben angefangen mit dem Vers, oder Srila Prabhupada, wo er gesagt hat, dass das Herz verändern von den Leuten mit der dämonischen Einstellung, das ist das Höchste, das Wichtigste. So, Krishna ist niemals ärgerlich geworden mit Kaliya, aber Kaliya ist ganz schlecht. Und hat ganz einen dämonischen Charakter, ganz giftige Schlange. Aber Krishna, er ist nicht ärgerlich mit der Kaliya-Schlange. On the contrary, when we are going to draw conclusion over this chapter, we can find how excellent Kaliya enjoying so kripa, even Lakshmi never.
So, schlussendlich haben die Lakshmis dann gebetet, oder die Agnis, dass Krishna, die Kaliya-Schlange, was für Entsagung musste gemacht haben, dass sie deine Lotusfüße auf dem Kopf hat. Lakshmi, Shiva und Brahma, die kennen das nicht einmal. So was haben die gemacht? Was für Entsagung haben die gemacht? Hat die Schlange gemacht? Wenn man das so will. You sing this song? Never. Oh, go away, Krishna. Never sing this kirtan. Right? Krishna Deva Bhavantam Vande. Krishna Deva Bhavantam Vande. Manamana Samadhukaram Arpaya Nijapada. Mankaram Makorande. You have to sing this. After that, you say, nobody can give the darshan of your lotus feet of Krishna. So Darshan von den Lotusfüßen von Krishna ist so selten. Ja, das ist Samura Vidya Bipashati. So you see, this is called Krishna. Infinity world searching, where is that? All Ved, Vedanta, Upanishad searching, where is that? Where is that absolute, supreme divinity, absolute, So alle die Veden und die ganzen Puranas, die suchen alle nach dem Krishna. Flower. Es ist eben, wie in der Bhagavad Gita klassisch schon gesprochen hat, die blumige Sprache von den Veden. Die Vedas wollen schlussendlich nur das Ziel von den ganzen vedischen Schriften studieren. Das ist nur, dass du Krishna kennst. So, Vedanta, if you read anything, even Vyakaran is the part of Veda. Vyakaran is also one. Vyakaran ist auch ein Teil von Vedas. Ayurved, Dhanaved. I am the Pandit. Who are there to fight with me? Mahaprabhu already proved, hey, Pandit all not to get certificate from somebody, Vijay Patra. Also, wir wollen keine Pandits werden. Mahaprabhu hat es gesagt zum Digvijay Pandit. Digvijay Pandit hat gesprochen die ganzen Stotras. Mahaprabhu wollte über die Glorifikation von der Ganga hören. Und er hat dann gesprochen und rezitiert, wie Wind ist es aus dem Mund gekommen. Die Stotras über die Ganga, die Gebete von der Ganga. Aber Chaitanya Mahaprabhu hat dort und dort Fehler aufgezeigt. Er hat gesagt, bitte bezeugen wir die innere Bedeutung von dem Vers. Und er sagt, oh, wie kannst du dich überhaupt erinnern? Das habe ich jetzt so schnell aufgesagt. Aber Chaitanya sagt, ja, durch die Barmherzigkeit von der Saraswati. Vielleicht ist es auch, dass ich eben auch ein bisschen Barmherzigkeit gekriegt habe von der Saraswati. Nicht nur du. Obwohl er Krishna selber ist. Aber er sagt, bei der Barmherzigkeit von Saraswati, der Göttin des Wissens, vielleicht habe ich mich jetzt daran erinnern können an das. Und danach hat der Mahaprabhu gesagt, oh, du bist ein großer Bandit, aber jetzt fang Bhakti an, Bhakti. Es ist nicht, dass wir irgendwelche Zertifikate wollen im gegenseitigen Argumentieren, sondern wir wollen Bhakti schlussendlich. Das ist der Bhakti Vedanta. Krishna.
That is the ultimate result of all education. If you can fix up your mind under the lotus feet of Gauranga or Krishna. So, die Lotusfüße von Krishna und Gauranga, das ist das schlussendliche Ziel von all dem Wissen, aus all den Schriften, aus die Vedas, von all dem. Auch vom Srimad Bhagavatam. Bhakti ist schlussendlich immer das Ziel. Jetzt rezitieren wir Bhagavatam, Sukadev Uvacha. First point, I already indicate why I started with Kaliya, because we are very wicked. So, warum hat jetzt mit dem and Krishna or those devotees, and those who are associates of Chaitanya Mahaprabhu, they can, what they can do, they can give kripa on me. Maybe I am wicked, maybe I am a demonic character. But maybe so many demons, they have changed, their heart changed. You know, who is demon? I mean, Bali Maharaj was demon already. But the heart of Bali Maharaj was changed by the mercy of Prahlad Maharaj association. So I already told the Devavati Ma in front of Devavati Ma, already who's speaking? Kapitel. Ma, Sango jo sansatir heto ho, asasya vidhito dhiya, saevo sadhusukritaha mokshadaram apavritam means your target, your final goal open. You can get green signal. If you have strong love for Guru Krishna, no problem, you can cut on problem and go. You can get topmost spiritual benefit. Now it is 16th chapter of Srimad Bhagavatam. See, Shukadeva Goswami Paramahansa Shrestha is speaking in front of Parikshit Maharaj. So, jetzt kommen wir zum 16. Kapitel vom Srimad Bhagavatam. I cannot find such Guru as Parikshit. Like Guru, like Shesha. Follow. Guru Durlava Devi. Sadguru Durlava. Still, Satsisha is still more rare. Also Sadguru ist ganz, ganz selten Durlab, aber ein ewiger Schüler, ein richtiger Schüler ist noch viel seltener. Sudurlab. But it is written in scripture that at all if you find out one Sadguru, but Satsisha is still more rare. Why? So ein Satshisha, ein wirklicher Schüler, ist noch seltener als wie ein Sadguru. Show 100% saranagati, 100% inclined, and prove that I am 100% inclined, and can catch all the teachings of Gurudev. Achar, Vichar, Siddhanta, everything he can catch from Gurudev. What is the symptom of Sadguru? Many times I told you, forget. What is the symptom of Sadguru? How to detect his Sadguru? Provided you can. So, was ist das Symptom von einem Sadguru? Wenn der die ganzen Lehren, das ganze Achar, das Verhalten, dass er das alles komplett aufgenommen hat, verinnerlicht hat in sich selber, in dem Schüler. Die ganze Stimmung, dass er nicht Kindchen wie Gurudev ist, wie Prabhupada. Nachher kannst du verstehen, dass das ein Satshisha, ein wirklicher Schüler ist. Nicht, dass diejenigen, was jetzt eine große Anzahl von Leuten haben, dass das Gurus sind. Sondern es ist geschrieben im Srimad Bhagavatam, es ist nicht das Shishasya. So, ein Sadguru weiß hundertprozentig Bescheid über dein Herz und er gibt dir dann immer wieder die Geheimnisse von dem Weg vom Bhajan. Ishvara Bhuripat, von Madhavendra Bhuripat. Madhavendra Bhuripat.
never this kind of material conception night coming into the heart of Ishvara Puripad hat niemals ein materielles Konzept von Madhavendra Puri gehabt, wo er geht aufs WC und geht auf die Toilette. So, das sind materielle Konzepte. Das ist nicht materiell. Aber du kannst eine materielle Einstellung kann dann wachsen. Du sollst immer eine lange Distanz haben von Guru und Vaishnava. Schau von einer Distanz, schau dir das an. Weil wenn du zu nahe dran bist, dann kannst du Fehler erkennen. Und eine materielle Idee kann in dir aufkommen. So, 99% fallen von dir runter, wenn sie HariSeva machen. Also der einfachste Weg ist Sangha und Sadguru Seva. Und der einfachste Weg, schnellste Weg, um in die Hölle zu gehen, ist auch Satsanga und Sadguru Seva. Namartya Buddhi. Namartya Buddhi Yashuddha Sarvamayo Guru. Hey Uddhav, alle Halbgötter, die sein im Körper von Guru. It's one kind of magic, one kind of drama. Otherwise, how you can get scope to serve Guru Vishnu? They can go to forest and live their life. You are going to get green banana, and as a gift, take green banana and go home. Many times I was speaking Harikatha, some people I know they are cheater. I am speaking, showing this. After Harikatha, I show them, they go back. Green banana. Also wenn du das Verständnis eben nicht verstehst, dass Guru und Vaishnava transzendentale Persönlichkeiten sind, und du musst eben immer Abstand haben und sonst materielle Konzepte, dann kriegst du nichts von ihnen. Du kriegst schlussendlich nur grüne Bananen, unreife Bananen. So now point is that Sukadeva Goswami is speaking, the Vilokyo Dushitam Krishnam Krishnaha Krishnahina Vibhu Tasya Shuddhim Anichan Sarpam Tam Udabhasyat. Very clearly. Sri Sukadeva Goswami is speaking that Vilokyo, after looking the condition of Krishna, Krishna means Yamuna, Krishna black water. That's why other name of Yamuna is Krishna. So Krishna ist schwarz, das ist ein anderer Name für die Yamuna. And another name of Yasodama is Devaki. Nobody knows. In Puran also there. Another name of Yashoda, also anderer Name für die Yashoda ist Yadeva Kishuddha. Yadeva Kishuddha. Jadeva Kinanda Sutana. Also das ist auch ein anderer Name für die Mutter Yashoda. So what is the mood here? Now Sukadeva Goswami is speaking, Vilokyo Dusitam Krishnam Krishnaha Krishnai Krishnai Ahina Krishna Ahina Krishna Ahina together Krishna Ahina and split up Krishna Ahina. It is third case ending by Kaliya black serpent. So Vilokyo Dusitam Krishnam Krishnaha Krishnahina Vibhu Tasya Vishuddhyam Anvishwan
sarvantam udvase. After watching the condition of Yamuna, also nachdem sie die Yamuna gesehen haben, die was komplett giftig war. Es ist nicht der wirkliche Fluss von der Yamuna, sondern ein Seitenfluss. Any part of Yamuna is Yamuna, but not that the main stream going to north direction. Yamuna. Also es ist nicht der Hauptfluss gewesen, es ist ein Seitenfluss gewesen. Die wirkliche Yamuna war nicht vergiftet, sondern der Fluss, Seitenabwasser, das ist mit Gift voll gewesen. 8 Meilen. So big lake and fathomless. Fathomless means bottomless. Also der hat keinen Grund gehabt, es ist so tief gewesen wie der Ozean. Cannot find it. In sea, big Himalaya, 2 Himalaya can go down. Yes, under sea. Also we don't know. Das See ist ganz, ganz tief. Da kann zweimal der Himalaya unter das Wasser gehen. So Dushitam, das Wasser ist kontaminiert von der Yamuna. Toxic. Und bei wem ist das jetzt vergiftet worden? Krishna Ahina. Ahina bedeutet Sab, das ist eine Schlange. Eine schwarze Schlange und der Name war Kaliya. Vibhu Dasya. In Sanskrit, sometimes you can find subject and predicate and verb here and there. You cannot understand, but that is not defective. But in English, in other language, if you place verb on here and there, then meaningless. Also in Sanskrit kann man Hauptwörter, Verben, Subjekte dort und dort hingehen. In anderen Sprachen, da geht es nicht, da hast du einen Fehler. Sanskrit ist eine perfekte Sprache. So it is dangerous. So here, Vilakko Dushidam Krishnam, Krishnahina, but in between Krishna this name came. So Vilakko Dushidam Krishnam, Krishna, with this Krishna, this Vibhu, this word qualified. Follow? Though it is, some gapping is there. First Krishna Ahina, after this Vibhu. Because Vibhu is Krishna. So why it is after some gapping? Why not together? It's possible in Sanskrit. So in der Sanskrit-Sprache ist eben viel möglich, mit den Wörtern zum Vermischen. Krishnam, Krishnaha, Krishnahina. Krishna. Follow. Tasya Vishuddhim Anvicham wanted to purify that Jamuna Nadi, all the water, including that lake. All water, including that lake also. Because there is 8 miles, you see, what the importance of that lake. Follow? And Jamuna, that time, big wave. Now if you watch Jamuna, you can understand it. Jamuna was like that, yes. At the time of Chaitanya Mahaprabhu, still that time Jamuna was very... Vor der Zeit zum Chaitanya Mahaprabhu war die Yamuna ist noch ganz stark geflossen dann, aber langsam verliert man eben mehr und mehr. Yamuna, Govardhan, Vrindavan. Wenn in Yamuna, wenn in Vrindavan kein Yamuna ist, dann was ist da die Bedeutung? So viele Sadhus, die versuchen eben also die Politiker sollen sich dort wirklich darum kümmern, dass die Yamuna erhalten bleibt.
Krishna Hina. By whom? This Kaliya, Krishna Hina. In Bengali you say Kaliya Nag, Kaliya, Krishna Hina. And this total Yamuna water was, mostly the lake was, very poisonous. So Krishna wanted to send him to his own place. Own place, hey, go back there. What is the own place? What is the own place at that Kaliya? Is Ramanakdvip. Also der Ort, wo die Schlange lebt, ist Ramanakdvip, also Insel, wo alle Schlangen sind, große Schlangen. Jetzt kann er zurückgehen zu dem. So lange Zeit her war es das System von Dhruva Maharaj, dass auf der Insel also es war die Arrangierung, dass sie für Garuda immer eine große Portion zum Essen geben und eine Schlange soll immer dabei sein. So, Garuda, der ist nach dem Essen, ist da eine Schlange. So eine Schlange soll dabei sein bei seinem Essen. So every day, Guru Maharaj coming and taking any snack arbitrary mood. So they are very panic. They are very problem. Oh, there should be one rules and regulation. Panic. They are in panic. Should be one system. What system you want? Where you want? Every day one snack we can give. Not that any. You can come and take arbitrary. Whimsically. Oh, please, Prabhu. Also die Schlangen sagen dann, wir wollen das System, nicht, dass jeden Tag kommen kann und auch Schlange essen. So jeden Tag eine ist okay. Und von dem Zeitpunkt an war es die Regel, dass ihm also, die haben dann immer die Schlangen einen großen Hügel von Essen zubereitet und auch Schlangen haben sie gegeben. So wie in Bhima Maharaj, wo Bhima in Mahabharata die sagt, because that day was the time that what the name of that Rakshas, I forget the name, in Ekchakradam. That day, that old lady crying because today my son, I will have to send my son. The Vincent says, no, you need not go. Vincent can go. You are actually our guest. How I can send you? Also da ist auch Lila von den Pandavas und Bhima, der was in Ekachakra gekommen ist. Dort haben sie auch viel vorbereitet von Essen. Und Hügel von Gemüse und all seine, und die Rakshasas, die essen das dann. So, Bhimsen, der wartet alle halben Stunden, oder Bhimsen, der ist immer ärgerlich geworden. Oh, jetzt hat er gerade Prasadam. So, lass mich jetzt essen, jetzt bin ich hungrig, sagt er zum Bhimsen. Und auf der anderen Seite ist der Raksha gekommen und hat gesagt, oh, wer bist du? Aber Bhimsen hat gegessen, obwohl die Portion einem alles für die Rakshas war. Aber Vishnu hat gegessen und gegessen. Und dann hat er einmal, also Rakshasa, die Hand auf seinen Rücken gelegt von Bhima und er hat ihn aber gleich gekillt, der Bhima. So, Krishna ist nicht so, dass er jetzt gleich die Schlange Kaliya tötet. So,
Und da jetzt in dem Teich, ein Garuda, der Adler, der ist auch gekommen und hat gefragt, wo ist jetzt seine Schlange, wo ist die Kaliya? Aber Kaliya ist ganz ärgerlich geworden. Und die haben dann angefangen zu kämpfen, Kaliya und Garuda. So, eine Schlange und der Adler ist das. Garuda ist ein Adler und die Kaliya ist eine Schlange, die haben dann kämpft. Das ist ein Problem gewesen für die Schlange, weil der Adler ist immer von allen Seiten gekommen und hat ihn dort und dort bissen. Und nachher ist er ganz tief in den Ozean und ist geschwommen und geschwommen und geschwommen nach Vrindavan, zu dem Teich, zu dem See von Kaliya Nag. Saubhagya Rishi hat dort die letzten 16.000 Jahre Bhajan gemacht, Meditation. Und eines Tages, Garuda, der ist hungrig gewesen wieder, der Adler, und er hat Fische genommen von dem Wasser, von der Yamuna, und hat es gegessen. Für Garuda Maharaj ist es nicht sündhaft. What is it is applicable for human being. Because Guruji Maharaj is and after that all fish they are making only one big group and coming in front of. So, dann sind alle Fische, die sind zusammengekommen in der Versammlung und haben mit dem Saubhagya Rishi gesprochen und gesagt, oh Rishi, Rishi. Und er hat dann gesagt, was ist passiert? Wir Lebewesen im Wasser. So, wir sollen geschützt werden bei dir. Und er hat dann gesagt, was ist das Problem? Ja, Garuda Maharaj, der hat uns eben angefangen zu essen. So, wie sollen wir leben? Wie sollen wir leben? Okay, kann auch schützen, kein Problem. Und Saubhagya Rishi hat gesagt, oh, wer ist Garuda? Wer ist Garuda? Und Garuda jetzt kämpft in dem Teich, nachher wird ihn verfluchen, dass Flügel von ihm abfliegen. So, mit einem Flügel kann er dann nichts mehr machen, kann er nicht mehr fliegen. Ist er weltlos. So, Garuda Maharaj ist in große Schwierigkeiten. So, von dem Zeitpunkt ist Garuda nicht mehr zu dem Fluss gekommen oder zu dem Teich. So, das ist eben der Ort, wo sich dann die Schlange Kaliya versteckt. Weil ein Garuda, der kann ihm von dem Teich jetzt keine Schlangen mehr essen. Actually, Kaliya is knowing everything. Water cannot touch. He is making one column. You know, column of water. Like Duryodhana also. After almost going to defeat it, Duryodhana flying. Well, Vincent hunting. So, Kaliya hat sich ganz nett eingerichtet unter Wasser. Also, der hat das dann Wasser freigelegt. So, der ist im Wasser gesessen dann und nichts ist nass geworden, keine Kleidung von ihm, weil er eben so einen Bereich geschaffen hat. Duryodhana genauso, der hat auch so Entsagung gemacht im Wasser. Der ist in den Fluss gegangen und unten am Grund vom Fluss
hat er dann so einen Freiraum geschaffen, was das mit Mantras, was das Wasser aufhaltet, und er hat dann dort sitzen können, ohne dass seine Kleidung nass wird. Ganz ungestört. Und Kaliya hat auch so einen Ort jetzt gehabt in dem Teich. Und er hat sich da wohl gefühlt. Das ganze Wasser in dem Teich ist kontaminiert gewesen. Die Brajavasis, die sind immer zu dem Fluss gegangen. Oder zu dem Ort, weil der wirkliche Fluss von der Yamuna war zu stark. Das Wasser, die sind immer Wasser dort holen gegangen. Parikshit Maharaj hat eine Frage gestellt. Katam antarjale gadhe nakrinyat bhagavan mahim savai bahu yugalasam yadhasit viprakathalam. Follow, you see. Katham antarjale agade, Saptami Vibhakti, 7th case, Jale agade. Subject and predicate should be matching. This came, this came. If it is Ditya Vibhakti, that should be Ditya Vibhakti. This is 7th, and then this should be 7th case. This is the rules of Sanskrit. Visheshasya Jat Dingyam Vachan, all Visheshan can be. Follow. Some speciality also there, some. Okay. Katham anta jalya agade nagrinyad bhagavan mahim. How it is possible? So, Parikshit Maharaj fragt jetzt, so, wie ist es möglich, dass die Schlange dort so lang sein hat können? And how Krishna was bound to chastise him? Und wie ist es dann gewesen, wo Krishna ihn demütiger gemacht hat? Gurudev is efficient. Both Anugrah, sometimes he like to give you punishment. Gurudev can give. That punishment also keep up. That punishment also one kind of keep up. Follow what I say. Not that by Gurudev giving punishment. So what? Giving punishment is keep up. So Gurudev can give both. So, Katham antarjale agade nagrinya. Gurudev, der kann beides geben. Bestrafung und Segnungen. Aber beides ist das Gleiche, weil er nur das Beste will für seinen Schüler. Vipra, wer ist jetzt der Brahman? Shukadev Goswami ist Vipra. So Vipra, mit Vipra ist Sukadev angesprochen. So wie hat die Kaliya-Schlange so lang in dem und wie ist dann das Wasser wieder gereinigt worden? So er möchte alles jetzt in Details hören. Bahu yuavasam yathasit viprakachata. How it was possible for Kaliya to stay there for a long time? Brahman bhagavataha tasya umna satchanga vartinaha gopal udara charitam kastripetam amritam jishan. Who is there in this material world? So wer ist da in der materiellen Welt? Nachdem Krishna Katha gehört hat, den Nektar, wer kann das denn stoppen? So, wer kann... Krishna Katha ist so, dass du immer mehr und mehr hören willst. Mein Ohr ist mehr und mehr durstig.
Sukadev Goswami sagt. Speak more, speak more. You have to come. Then I can see. This way, Sukadev Goswami was arrested and brought in front of Vyasdev. Bhavapu Karnao Karnikaram Vidratva Sakanakapisham Vachayantim Jamalam Dhanudano Ranusodya Pebindaya Dandaranyani Padvasanat Parvashat Kita Kirtihi. Very nice. This sloka was recited in front of Sukadev. Der Vers ist vom Sukadev rezitiert worden in dem Wald, wo Sukadev in der Brahman-Verwirklichung war. Und dann hat er ihm gesagt, oh, sprich mehr, wir haben mehr und mehr Nektar, so komm zurück wieder. Er war verwirklicht in Brahmananda, aber er hat seine Meditation gebrochen, um die Verse eben zu hören. Tavakatam Brajam Shayata Indira Shashvadatrahi Tatrisyatam Dikshutavakas Tvaitridam. This actually, Mahaprabhu, when Raja Pratap was speaking this way, Mahaprabhu opened eyes, straight away getting up and give Alingan. So, Mahaprabhu das gehört hat, dann hat er sofort umarmt den Prataparuda Maharaj. Das ist das, was er eben für ewig und ewig haben will. Du bist Buddha. Also, du hast so viel für mich gemacht, du hast mir den Nektar gegeben. Wer bist du? Mahaprabhu weiß, dass er Raja Prataparuda ist, aber doch, er gibt ihm eine ganz große Umarmung. Who is he? Knowing inside, but externally as who is he? Who are you? Not because already Mahaprabhu saying, a sannyasi should not touch a. Ein Sannyasi sollte keinen König umarmen, normalerweise. Oder es sollte keine Frau sein, kein König. Das ist verboten für Sannyasis. Die, was eben die Stärke haben, die können predigen. Die sehen nicht Frauen oder Mann. Da ist keine Diskrimination. Der Herz ist komplett ausbalanciert. Die wissen, das ist ein Jiva, die können Harikata sprechen. Nicht, dass irgendwelche gebundenen Seelen in die westlichen Länder predigen gehen können. Warum? Warum gehst du? Gurudev hat es nicht erlaubt. Gurudev weiß, das Herz vom Schüler, das ist gefährlich für ihn. Jeder ist nicht Swami Maharaj. Swami Maharaj, der kann inzwischen als nackte Mädchen sein, aber wir können es nicht. By the mercy of Prabhupada, they are going. So here see, Brahman Bhagavataha Tasya Bhuman Sachandavartinaha. Krishna can do whatever. Krishna can do anything. Krishna can do anything what he likes. So Krishna kann alles machen, was er will. Krishna kann das Yamuna Wasser in einer Sekunde reinigen. Sachandavartinaha Gopal Udara Charitam. What is the meaning of this Gopal? Gopal means, you can say, Gopal means Maharaj covered boy. You can get this kind of meaning. Follow? Gopal means, you can get this kind of meaning. Gopal means covered boy.
But actually, Vishwanath Guru was speaking, go means sense organ. All your eyes, Also Gopal, warum Gopal? Go bedeutet die Sinnesorgane. Die Sinnesorgane. Enjoyment all the time is the controller of your sense organs. Is called Gopal. Also der Kontrollierer über deine Sinne, der nennt sich Gopal. All the sense organ is called Gopal. Gopal means control. Gopal. So in this way, if you get meaning, Gopal, nice meaning. Actually, those who are devotees, Krishna has this kind of magic spell that if they are developing bhakti, their sense organ are not making any problem for them. So wenn die Devotees Bhakti haben, nachher seien ihre Sinnesorgane ruhig, beruhigt. Die Ohren hören über Krishna, die Zunge chantet Krishna, Hare Krishna. Und die schauen nur die Deity an. Also so ist kein Problem für die Bhaktas. Also Hände, Ohren, alles ist beschäftigt. In Krishnas Dienst, nachher können da die Sinne auch keine Schwierigkeiten mehr bereiten. Ansonsten gehen sie dort und dorthin wie wilde Pferde. Die Füße machen Parikram und so weiter. Then you can understand what is the life is, Brajavasis. If you want to grow that kind of feeling, you have to prove. I can throw in forest, I can give water, no breath. I can see how you can matching with Brajavasis. Then I can understand your capacity, how you can. Not that you can speak some gossip, and I can, oh, you are Brajavasi. No. Just with Brajavasi, you have to get accustomed in such a way. So what is the mood? Why you do parikram? Heavily? I always try to get accustomed. You can go and find, if I am speaking like, never with no Brajavasi I fight. They love me. Oh. Even today, if you go to Gokul, those Matajis they can remember. When Baba was there. So this kind of love affair is Surjakul everywhere. So always when I do parikram, I go and sit on their, their rope is called Katiya, temporary bed state. I sit on there and also wenn Shamdas Prabhupada nach Vrindavan geht, here I do. Because I have to speak Harikatha. There are always here is also nachher sitzt da, geht er zu den Brajavasis. So I have to get accustomed with their habit, with their food habit, with their mood. One day I was wandering around, Bimala Kund. Also einmal war er in Bimala Kund und da war kein Prasadam mit ihm. Und Brajavasis, die haben dort Kleider gewaschen. Und die haben gesagt, oh Baba, bist du hungrig? Nimm Prasadam. Oh, you have Prasadam, okay, Kim. They know I'm hungry. They understand. They ask, 5 minutes, Baba. You can go there, I can cook and give you. Okay, 5 Minuten nachher gibt wieder was zum Essen. Und er wartet wie ihr Kind. Die Mutter gibt Brustmilch zum Kind. In Gokula, die Brajavasi, die sind niemals scheu. Also die denken sich, das ist mein Kind. Oh, setz die hin, setz die hin. Also die haben ihm Baby Milch gegeben und nachher haben sie ihm Chapatis gegeben. Oh, gestern habe ich Parota mit Ghee vorbereitet. Aber du bist nicht gekommen, du bist zum anderen gegangen. Brajavasis, they can always test you what kind of love you have. Or you have to consider some ladies and gents. Also die Brajavasis, die testen die immer. Viele Babas, die
die werden eben geschlagen von den Brajavasis, weil sie die testen, ob du wirklich ein Baba bist oder nicht. So, Mataji ist Mataji. Gott Sister und Gott Schwester, das kann heute oder morgen der Frau werden. So, er sieht alle als Mutter. So, Brahman, Bhagavata Tasya Human Sachanda Vartinaha, this Gopal, this word is used, the inner meaning is that those who are great devotees, they are always getting the nectarian, power of Krishna. So they are all self-organ getting nourishment. Proper nourishment here. Automatically. Oh, Vaishnava, no bread, nothing. Okay, no problem. I know so many people. There is no chapati, there is no wheat, no rice, nothing. He is satisfied. Also ein Vaishnava ist zufrieden mit, auch wenn er jetzt keinen Reis kriegt, keine Chapatis und so weiter. Er ist immer zufrieden. Keshav Goswami, You can watch DVD, internet, 3 times. Morning time, 2 hours speaking Bhagavad Noon time, maybe special. Normal im Tempel spricht er im Morgen 2 Stunden und zu mittags und dann am Abend. Zu der Zeit hat er eben Maunavrat gehabt. Also geschwiegen, wenn er am Platz ist. Aber dort ist es nicht möglich. Gopala Udara Charitam. Gopal, das Wort Udar bedeutet offenes Herz. Das Herz ist erweitert, großes Herz. Also Gopal ist immer bereit, dir alles zu geben, mit einem großen offenen Herzen. Advaita Charitam Shlok von Gautami Tantra. Also dieser Vers, wo ihm geschrieben ist, nur ein Tulsi-Blatt und Ganga-Wasser, das befriedigt, mit dem kann man Krishna verehren. So, ich habe nichts zu geben, ich habe nur mir selber zu geben. This kind of mood should be there, you see. So Gopala Udara Charitam, Kastit Pret Amritam Dishana, who is going to be satisfied with this kind of nectarian speech. It is an actual nectar. We want to get the nectar all the time, Harikatha. So he is there, any person you can show me any man. So was für Personen. You can discover, surely he is not man. He is actually beast. Bina Pashugnath. I can discuss this talk tomorrow. I can discuss. Bina Pashugnath. Sukdeva says that without the killer of beast is actually demonic character. Who is going to ignore Krishna Katha? Also diejenigen, die was wirklich Krishna Katha ignorieren, was so nektarreich ist, das sind die Töter ihrer eigenen Seele. You have to grow that kind of patience. 4 hours, 5 hours at a time. Yes, the Janmashtami. Evening time of sitting, 12 o'clock I'm finished. Also ein Vaishnava, der hat keine Probleme im Sitzen. Der kann 3, 4, 5, 6 Stunden sitzen. Nicht, dass er Fußprobleme hat.
So by the mercy of Guru Vaishnava and Prabhupada, we must grow that kind of tenacity, that kind of, enduring power. So durch Guru und Vaishnavas Barmherzigkeit kann man ihm die Kraft geben, um das standzustehen. So, what? Parikshit Maharaj want to speak? Krishna can do anything. By sight, Also Krishna kann alles machen. Also Krishna kann die anschauen mit seinem nektarreichen Blick. Also was ist die Bedeutung in dem Vers? Parikshit Maharaj fragt jetzt die Frage, Brahman Bhagavatastasya. Also was bedeutet das? Satchanvartinaha, was bedeutet das? Parikshit Maharaj wollte sagen, dass Krishna kann ihm machen alles, was er will. Okay, wenn der Fluss jetzt mit giftig ist, aber Krishna kann das sofort frei machen von dem Gift. Aber wie würde man dann zu dem Kaliya Lila kommen? Dann würde man die paar Stämme auch nicht hören. Ansonsten haben wir nicht die Möglichkeit, das Lila zu hören. So, für was haben wir dann das Bhagavatam und das Chaitanya Charitamrita? So, da ist eine innere Bedeutung. Wenn da eben kein Lila sein wird, dann was wollen wir hören? Die Devotis sollen lachen, tanzen, lachen und hören Harikatha. Roti, Roti, Nitya, Loka, Vergiss, was für Leute um die rum sind. Manchmal Tanz, manchmal Schrei, manchmal Lach, manchmal Wein. Das sind Leute, die was voller Liebe sind zu Krishna. Prahlad Maharaj manchmal lacht, manchmal weint, manchmal tanzt er. Und sein Vater denkt sich, oh, der ist verrückt, mein Sohn. Aber er ist immer absorbiert in Krishna. You can go mad. Prahlad Maharaj wrote so details, discussion not there in Bhagavatam. Bhagavatam only Siddhanta. I had details. You can go mad. So nice. Prahlad Maharaj here in Bhagavatam we don't find. Only one or two are not speaking heavily. Prahlad Maharaj humble mode, one or two times speaking. Sada Masatgura Nanda Kopam. Prahlad Maharaj sagt, oh, was hast du gelernt? So, was hast du gelernt? Was ist das Beste, was du gelernt hast von deinem Gurudev? Prahlad Maharaj sagt, sein Guru ist Narad. Und er denkt, der Suru-Guru, der Dämonen-Guru. Okay, was ist das, die Essenz, was ich gelernt habe? Sadasuma Vignad Vanasura Hitva Tokamadokupam Banam Gataham Gataharinam Asharit. Was? Das hast du gehört, das hast du gelernt. So, das ist der beste Prozess, sagt Prahlad Maharaj, um das Familienleben zu verlassen, was wie ein dunkler, tiefer Brunnen ist, wo man nicht rauskommt. Underkop nennt sich das in Sanskrit. Oh, du sprichst über meinen Feind, Vishnu. Ich werde dich töten, wenn du so weiter sprichst. Also,
Prahlad Maharaj sagt, oh Vater, das ist nicht dein Feind, das ist der höchste Herr. Oh, jetzt fangst du an. Der Vater sagt wieder, jetzt fangst du an, Klassen zu geben, intelligente Worte. Alle gehorchen sie mir. So, von woher kriegst du das? Und du folgst mir nicht. Du gibst dir aus, als wie du so gescheit und gelehrt bist. Und sagt der Vater zu ihm. Oh, na, sagt Prahlad Maharaj. Die Kraft, was du hast, ich krieg das von der gleichen Quelle, meine Kraft da. Da ist leider auch höchster Herr. Beide kriegen. Then why is so much problem to fight with Kaliya, the Brajavas is going to suicide, is so much problem. Krishna can come and see Kaliya run, make it beautiful. No, Maharaj, Sachandavartina Mihin, Lila my Hari is going to express Lila. Otherwise, how we can discuss in Kartik Master Kaliya and can purify ourselves? No scope. Also die ganzen Lilas sind eben da, dass wir sie diskutieren können, um unser Herz zu reinigen. Das ist der Moment jetzt, wo die Gefühle von den Brajavatis da sind. Also das ganze Gefühl von der Yashoda, die Yashoda will rennen im Fluss. Oh, Nanda Baba. So that is why I was interested to touch this point. I know if I can, by the mercy of Krishna, by the mercy of Chaitanya, we can discuss this thing. Also das Thema Kaliya, das ist ganz, ganz wichtig. Und tief verbunden eben auch ein Kanal mit... Yes, discovery. It can open. We can have enjoyment. Very nice. We want to go there. So, wir gehen da tiefer und da finden wir in Kaliya Lila, Raganuga Bhajan, Rupanuga Bhajan. So, with this I am going to finish today. Otherwise, actually time cannot permit you and your presence cannot stay. So, you see? So, Yang Bravayannamanapeta Krityam Daipayana Virahaka Tarvajuhava Putreti Tanmayataya Tarvo Vinedun Tvang Sarva Bhuta Hidayam Munimanu Tasmi Vanchakalpatarusya Kipasinda Bhavacha Patitanang Pavane Bhavishnebhyo Namo. With very sincere mood, you must hear.